Es war spannend auch zuzuhören, gerade jetzt am Ende mit der Cybersecurity, viele Aspekte, die eben auch wichtig sind und bei denen auch ich noch viel lernen kann, obwohl ich ja Energieexperte bin, gibt es so eine breite Facette an Themen und es hat mir viel Spaß gemacht, ja auch nochmal alles an 2 Tagen gekoppelt dann zu hören und ja, super Veranstaltung. Es ist sehr, sehr angenehm hier zu sein und gerade in diesen Post-Corona-Zeiten freut man sich wieder endlich zu networken und sich auszutauschen vis-à-vis das und Sie machen halt den perfekten Rahmen dafür. Wenn ich also wissen will, wie ein Solardach funktioniert, dann gucke ich nach Berlin, aber wenn ich wissen will, wie Automatisierung funktioniert, dann gucke ich hier hin.